Etwas Blut ist gut. Zumindest für jeden. Meister Septimus. Ach so, wo die Nummer? Mit dem Wirbel. Als das oberste Stockwerk gebaut. Ich kann sie beinahe hören. Ich fühle ihre Lebensenergie. Kommt, ich stelle die Mixtur her. Die Dunkelheit macht mir nichts aus, aber ich habe wirklich mehr als genug Zeit in Höhlen verbracht. Wo treibt er jetzt? Schau dir an, wo geht denn du hin? Der will mitgehen, oder? Oghma Infinium. Was ist das? Was ist das für ein Fetzen? Es ist. Der Septimus, ja und? Das Lexikon, brauch ich das? Also versteht ihr nix, gell? Nimm mit. Und wer braucht das Bier? Was ist einer? Elenschlund, oh Gott. Kommt, mein Champion. Und wer hat wohl Septimus hierher gebracht? Wer hat euch auf eurer Reise beschützt, an deren Ende ihr die Schatulle geöffnet und dieser Welt mein Wissen offenbart habt? Euer freier Wille ist nichts als eine Illusion. Ob ihr mich nun anerkennt oder nicht, ist eure Entscheidung. Aber ich werde in eurem Geist wohnen. Ihr habt nun mein Oghma Infinium. Es enthält das Wissen der Zeitalter, wie es meinem treuen Diener Xarxes offenbart wurde. Über Jahrhunderte war es der Welt verborgen. Septimus war ein nützliches Werkzeug, um es wieder zum Vorschein zu bringen. Es liegt nun in euren Händen. Lasst uns gemeinsam Wunder bewirken. Die Entschlüsselung des Übernatürlichen. Möchte ein Wunder bewirken. Die bewirke ich ständig. Bei der Feuersäule brauch ich keins. Ne Prüfung brauchen wir nicht. Ja, wir machen noch die ohne Aufgabe. Das war Mission auf Solstheim. Kannst vergessen. Mach ich nimmer. Der Urlaub auf Solstheim ist vorbei. Pass auf, der befindet sich in der Richtung. Wie komm ich um? Über die Schollen. Geht schon, seht das. Mitten durch. Zirkel, ich komme. Dann dun ma e bissel mitzirkeln. Quokka. Schnauze halten. Alter, do is e Trepp, oder wie? Aber das Ziel is do hinten. Was is dann das für en Heiliger? Der Herr der Ratten, oder wie? Die Rolle der Raserei. Ein Daedra, oder wie? Also Talos. Na gut. Talos-Segen hab ich. Auch wenn ich ihn nicht brauch, gell? Bitte, wo is denn der Zirkel? Do rum. Du meinst, es is wurscht. Der Fix. Die Hundsviecher. Freunde, das is gut. Das berühmt-berüchtigte Grab von Ysgramor. Das ist die letzte Ruhestätte Ysgramors und seiner zuverlässigsten Generäle. Ihr solltet vorsichtig sein. Warum, wieso? Die ursprünglichen Gefährten, ihre edelsten Krieger ruhen an Ysgramors Seite. Ihr werdet euch ihnen beweisen müssen. Es ist nicht so, als wäret ihr ein Eindringling. Ich möchte wetten, dass sie uns sogar erwarten. Sie wollen lediglich sichergehen, dass ihr würdig seid. Bereitet euch auf einen ehrenvollen Kampf vor. Bringt Wuuthrad nach Ysgramor zurück. Dadurch sollte sich der Weg öffnen. Kodlak hatte recht. Ich ließ zu, dass mein Herz von Rache beherrscht wurde. Ich bereue nichts von dem, was wir im Schattenstollen-Heiligtum getan haben. Aber mit vernebeltem Verstand oder kummerschwerem Herzen kann ich nicht weitergehen. Ja? Ja gut, der Vilkas is e bissel vernebelt. Pass auf. Dringe zur Grabkammer vor. Etwas hat sich in den Monden bewegt, Bruder. Das is wahrscheinlich die Abkürzung, oder? Da kommen wir wieder raus. Oder vielleicht da, je nachdem. Bumm, ab ins Grab. Oh Gott. Ich seh schon. Etwas hat sich in den Monden bewegt, Bruder. Ungeziefer, wie immer halt. Und Draugr, hätt ich gesagt. Ihr Draugr kommet. Was? Wobei, Geister sind's. Die Gefährtengeist. Gefährtengeist oder Scheißgeist. Der schlagen wir trotzdem. Mir werdet ihr nicht entwischen. Weiter, Burm, nicht wie die Geisterspinn. So muss das. Gut wie tot. Also die Geister von dir. Schnapp se für mich. Den brot ich uns sicher nicht. Ein guter Freunde, ich komme. Ist ein Auto. Also, Burm. Alle Waffen vertrag ich nicht. Bei der muss ich auch mal. Der steht auf Geister. Der hat besonders gern. Die Geister, die ich nicht rief. Ich werde euch in Stücke reißen. Ich kann nicht mehr, Bruder. Der Varkas und mich nicht. Seit dem Staubmannsgrab sind mir die großen Krabbeldinger zu viel. Jeder hat seine Schwachstelle. Und das ist meine. Ich bin nicht stolz, aber ich bleibe bei Vilkas. Grüßt Ysgramor von mir. Was war das? Der Varkas hat die Hosen voll, oder wie? Toll. Tolle Gefährten. Kommt schon, mal sehen, was ihr drauf habt. Das wird nicht gut enden für euch. Aela, also, der dabei, oder wie? Aela macht so Spinnen, oder? Das ist nicht gut. Die hat am Schlachten gern. Sich in den Monden bewegt. Ihr hättet nie herkommen sollen. Aela, geh doch. Du Luder, geh weg da. So, dann sagen, die ist durch, oder? So, ein Kittel. Und weiter geht's. Was? Ich dachte, ich hätte etwas. Freunde, etwas demoliert. Was ist einer, wie schaut denn aus? Sie sind hinter mich. Also bei der Gesellschaft brauchst Muster. Wieso, mein Geist? Ich werde euch vernichten. Bringt die Bestie um! Der Geist, der mir so wüßen will. Also voller Leidenschaft. Noch mehr Geister uff Lager. Oh, kommt der Muster persönlich, oder wie? Ein Schalter, wo sin dann? Wahrscheinlich irgendwas, was mir nicht gefällt. Macht das mehr uff? Nein. Mir wurde immer gesagt, ich solle Ruinen wie dieser aus dem Weg gehen. Ach so, roter Schalter. Warum. Was? Woher seid ihr? Mutter und weg. Aber bitte zu dreschen. Aber mir geht die Puste aus. Du mit der Lümmel, du. Sieht aber gut aus. Ihr wollt zu den Menschen gehören? Gebt auf, solange ihr noch könnt. Alter, wer ist da so lästig? Ich ehre meinen Herrn mit eurer Vernichtung. Ich weiß noch, wie man kämpft. Es wird euch eine Lehre sein. Alter, irgendwo hänge. Etwas hat sich in den Monden bewegt, Bruder. Ja, der Obermacker. Gib der mal. Aha. Bummel, der Mission, es geht gleich rund. Sprich mit Kodlak. Ach so. Der Geist, der mir erschien. Das ist mein Kodlak. Und du Schätze da drin? Seid gegrüßt, Schildbruder. Natürlich. Meine Herolde und ich wärmen uns hier auf. Wir versuchen, Hircine zu entgehen. Ihr könnt nur mich sehen, weil euer Herz nur mich als den Anführer der Gefährten kennt. Der alte Vignar könnte sicher noch ein halbes Dutzend meiner Vorgänger sehen. Und ich sehe sie alle. Alle in Sovngarde. Alle, die mit mir in Hircines Reich gefangen sind. Und sie alle sehen euch. Ihr habt dem Namen der Gefährten Ehre gemacht. Das werden wir so schnell nicht vergessen. Hat er das? Ich kann es nur hoffen. Habt ihr die Köpfe dieser Hexen noch? Ausgezeichnet! Werft einen davon ins Feuer. Dadurch wird ihre Magie freigegeben. Zumindest für mich. Der Hexenkopf, also, der mit der Brot, oder wie? Wobei, gebraten schmeckt am besten. Ihr hättet nie herkommen sollen. Kodlaks Wolfsgeist. Ja und? Verdammt! Endlich! Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Der Wolf, die haben den auch, der. Is Luder. Keine Spur von Ausgenockt. Also Kodlak, dein Werwolf bist los. Muss ihn grad nie loswerden. Seid gegrüßt, Schildbruder. Und damit die Bestie in mir erschlagen. Ich danke euch für dieses Geschenk. Die anderen Herolde sind aber immer noch von Hircine gefangen. Vielleicht können mir ja die alten Helden aus Sovngarde bei ihrer Rettung helfen. Die Höllenfahrt des Jagdgrunds. Es wäre eine triumphale Schlacht. Und vielleicht kämpft ihr in dieser Schlacht eines Tages an unserer Seite. Heute aber kehrt nach Jorrvaskr zurück. Feiert euren triumphalen Sieg. Und führt die Gefährten zu andauerndem Ruhm. Hab ich das richtig verstanden? Hat er gesagt, dass ihr die Gefährten anführen sollt? Babe, ich bin der Boss jetzt. Ihr habt euch das Recht verdient. Jeder weiß um eure Stärke und Ehre. Und es ist mir eine Ehre, euch als Erste als Herold ansprechen zu dürfen. Kommt, sagen wir es den anderen. Alter, bin mi fröher geworden zum Chef. Etwas hat sich in den Monden bewegt, Bruder. Der Schild von Ysgramor, den kann er behalten. Schwere Rüstung, nicht mehr voll. Was hat er da drin? Gar nix. Da geht nix mehr. Etwas hat sich in den Monden bewegt, Bruder. Chefin, bewegt mich aus. So, geht da aus, oder? Hätt ich gesagt. Da sind wir so wieder. Na gut. Ihr wart ein guter Freund für mich. Vilkas hat gesagt, ihr seid der neue Kodlak. Ich weiß nicht, was das bedeutet, aber ihr scheint ehrbar zu sein und das ist gut. Bella, der Kodlak ist geheilt. Wir haben eine Mitteilung von jemandem aus Rift bekommen, der starke Leute braucht. Ich weiß nicht, worum gekämpft wird, aber das geht uns sowieso nichts an. Ihr müsst nur dort rausgehen, hart aussehen und diesen Milchtrinker einschüchtern. Und nicht mehr. Niemand soll sterben, verstanden? Dann erledigt es jetzt. Ein bezahlter Schläger. Skjor sagt, ich hätte Ysgramors Kraft und mein Bruder seine Intelligenz. Der Mercurio in Rifton. Nordruinen, sogar älter als ich. Ob die Draugr noch genauso einfältig sind wie damals? Also, Buam, wir fliegen nach Rifton und legen dann die Pause ein. Hätt ich gesagt. Lasst uns nach drin gehen oder in eine Höhle. Eine wohlgepflegte Pause in Rifton. Nur weg von hier. Wo ist der Mercurio? Im Bienenstich. Der war da gleich am Sicke. Autobahn. Gibt der Profi einen Schüchterer. Bubenschön, naus. Ich hab gehört, er braucht da noch Watschen. Her oder wie? Entschuldigt, aber ich kann euch jetzt nicht besonders helfen. Meine Fertigkeit im Kampf ist unerreicht. Zu eurem Glück ist sie käuflich. Angeheuert. Geh doch. Ihr könnt mich nicht einschüchtern. Also los. Los, zeigt mir, ob ihr... Wer hat euch denn das Kämpfen gelehrt? Ist das alles, was ihr könnt? Jemand muss mir helfen! Na los! Ja, steck dei ei, Bua. Geh doch. Alter, fett, hau in den Tisch rein. Bastard! Schneebuckel zu Boden! Der fix. Jemand muss etwas unternehmen! 12 Septime auf den Großen. Bruder, bist du nass? Hast du nur, oder was? Ihr seid härter, als ihr ausseht. Ihr habt mich ehrenhaft besiegt. Keine Frage. Werft den Schneebuckel zu Boden! Na los! Hilfe! Wollt ihr nur so dastehen? Schön, ich kümmere mich darum. Nur lasst mich bitte in Ruhe. Kehre zu Farkas zurück. Der war doch an die Zauber, oder wie? Ihr seid neu in der Stadt, was? Ganz sicher zum Angeln hier. Scheiße, Alter, die Angeln. Pass auf, ich würd sagen, wir machen eine Pause. Und die machen wir. Ein Karnickel, was soll das sein? Ein steifes Karnickel. Serana, wir machen oben Pause. Wenn eure Loyalität dem Kaiserreich gilt, haben wir uns nicht viel zu sagen. Ja, da gehen wir halt. Gehen wir da rein. Wenn's aufgeht. Okay, Leute, dann würd ich sagen, beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und Servus.